hat mich froh gemacht. Er hat mich froh gemacht. Die froh sind. Und die noch nicht froh sind, bleiben noch eine Woche. Wir gehen zwar, aber du kannst bleiben. Ja, spätestens in der Zwischenzeit. Preis gehen wir. Ich liebe Gott so sehr.
Herr, wir wollen dir die Ehre geben von ganzem Herzen. Wir wollen dich anbeten, wir wollen uns freuen in deiner Gegenwart. Heute Abend ist es der letzte Abend, wo wir miteinander sind, aber nicht der letzte Abend, wo wir dich anbeten. Und Herr, wir freuen uns so zu wissen, du bist immer bei uns. Immer. Komm, wir nehmen diese Zeit. Es ist das letzte Mal. Gib die Hand zu 2, 3 Personen und nimm die Zeit, ihn anzubeten. Nimm diese Zeit. Geh aus deinen Reihen. Geh zu deinem Nachbarn und nehme ihm die Hand und fange an, ihm anzubeten. Ich freue mich so sehr, deine Kinder. Yeah.
angefangen in der Pornografie. Und du bist in deiner Gemeinde, ja, am Sonntag bist du da, um zu loben, aber du bist gefangen. Der Herr sagt dir, ich will dich frei machen. Nun, tue Buße, erkenne deine Sünde, jemanden an, und ich werde dieses Werk tun, das du nicht tun konntest. Du hast es versucht durch deine eigene Kraft. Und es ist auch eine Frau hier mit dem gleichen Problem. Du hast das gleiche Problem. Und du, obwohl du eine Frau bist, geh zu einer Frau, die Jesus liebt, und erkenne auch deine Sünde. Und du wirst erleben, was Freiheit bedeutet. Freiheit. Es ist nur ein Bruder hierher gekommen, du hast so Schwierigkeiten mit dem Blutkreis. Und du erwartetest dich am Anfang dieser Woche auf ein Wort. Und da warst du am Ende und du sagtest, Mensch Herr, ich brauche so Heilung, der Herr berühre dich. Der Herr kommt dir zur Hilfe. Der Herr berührt dich und er macht dich gesund. Und du wirst gehen und du wirst wandern, ohne Schmerzen zu haben. Der Herr ist dein Hirte und dir wird es nicht mangeln. Du hast zurzeit so spezielle Socken, die du anziehen sollst, weshalb du diesen Blutkreis hast, der nicht gut ist. Du wirst das nicht mehr brauchen. Du wirst einfach gehen, geheilt in den Namen des Herrn. Geheilt in den Namen des Herrn. In dem Namen des Herrn. Es ist auch eine Person hier, ich könnte nicht sagen, es ist ein Mann oder eine Frau, aber du hast zu tun mit Gerechtigkeit. Und du leidest daran. Und du leidest daran. Der Herr wird dich auch berühren und dich heilen und befreien. Und du wirst gehen vor dieser Woche nach Hause. Und du wirst frei sein. Und der Herr hat einem jungen Mann gesprochen.
und du weißt, das sind mehrere Sachen. Du gehst jetzt mit Jesus und du willst wirklich weitergehen mit ihm. Aber es sind verschiedene Sachen in deinem Leben, die nicht in Ordnung sind. Und wie mehr du vorwärts gehen wirst, wie mehr bist du innerlich angeklagt. Der Herr sagt dir nur, mach dein Leben in Ordnung. Du kannst nicht auf zwei Wegen wandern. Oder du bist auf dem Weg des Lebens oder auf dem Weg des Todes. Aber alle zwei kannst du nicht gehen. Wie mehr du mit mir gehen willst, wie mehr musst du den anderen Weg verlassen. Komm zu mir, verlasse diesen schlechten Weg. Mach in Ordnung, was sein soll, und du wirst mich erleben. Ich liebe dich, sagt dir der Herr. So groß ist der Herr, ja, sing mit mir so groß ist der Herr, ich weiß nicht so groß ist der Herr, so
So. So. Okay, kurz ein Zeugnis hören wir meinem lieber, ich weiß seinen Namen wieder, Jack Jones. Genau, und heute Morgen habe ich ganz stark während der Taufe gespürt, dass ich mein Zeugnis erzählen soll. Und zwar hatte ich 2009, 2010 einen schweren Burnout mit Depressionen. Und das wurde eine ganz schlimme Zeit in meinem Leben. Also ich habe angefangen, Leute auf der Straße zu sehen. Ich habe Angst gehabt, dass ich Leute überfahren habe. Und es war einfach eine richtig schlimme Zeit für mich. Ich saß teilweise auch nur vor der Wand und habe so angeweint. Und da ging ich 2 Jahre wirklich durch die schwere Zeit. Ich war komplett von Gott weg. Und glaube ich 2012 hat ein Bruder immer mit mir versucht, mit mir zu beten. Und das war dann auch eine Zeit, wo es mir auch immer schlechter ging. Und an einem Abend, das weiß ich noch, da habe ich gespürt, also Gott, wenn du mich jetzt nicht heilst, dann klappt mein Selbstmordversuch. Also ich habe mir 3-mal versucht, das Leben zu nehmen. Es hat nicht funktioniert, auch in der Kur einmal. Und ich habe gesagt, also wenn jetzt mich nicht heilst, dann schaffe ich es und dann gehe ich es auch hin. Und der Mann hat dann gesagt, komm, lass uns auf die Knie gehen und Gott ist heute da und er wird auch dein Gebet hören. Und in dem Moment habe ich gespürt, wie Gott die Hand auf meinen Kopf gelegt hat und ich war sofort geheilt. Ich habe keine Medikamente genommen, ich habe die ganzen Medikamente und ich hatte sehr hohe Dose. Also in der Kur war ich der mit der höchsten Dose. Da standen sie immer hinter mir an, weil ich so viele Medikamente schlucken musste. Und Gott hat mich seither komplett geheilt. Ich habe nie wieder ein Medikament angerührt und ich bin komplett geheilt. Dem Herrn sei Lobpreis und Dank. Alleine die, die diesen Weg gegangen sind, wissen, was das bedeutet. Und wie schmerzhaftig das sein kann. Wissen Sie, wenn die Seele krank ist, ist es fast noch schlimmer, als wenn das Leib krank ist. Weil man das nicht sehen kann und man nicht weiß, auf welcher Seite das man auch nehmen soll. Der Herr sei Lob, dem Herrn sei wirklich Lobpreis und Dank. Und danke, dass du die ganze Zeit hier gewesen bist für uns. Und ich glaube, die CDs sind bereitet und die bestellt haben, haben sie schon, oder? Teilweise. Ihr könnt am Ende die CDs nehmen. So, nur noch eine Information für die, die nicht hier waren heute Morgen. Nächstes Jahr wird diese Woche wieder stattfinden, aber in Immeten. In Immeten. Da ist die liebe Großmutter froh. Ja. Natürlich ist es immer schön dort, die Bergen. Aber ich habe es euch schon gesagt, die Schweizer haben immer Angst, wenn wir kommen mit dem Glauben, weil wir die Berge versetzen durch den Glauben. Das ist doch viel Geld für sie, ja, diese Berge. Okay. Und normalerweise werdet ihr einen guten Preis haben. Guter Preis, normalerweise so 30% weniger. 30%. Das ist schon gut. Es findet statt vom 10. bis zum 16. Juli. 10. bis zum 16. Juli. Nun, jetzt geht es weiter auch morgen. Morgen
fährt ihr von hier nach Mühlhuse vom 8 Uhr ab. Ist das okay? Und die Svetlana und der Guido. Guido, meinst du, dass du das schaffst? Ja, Fuß, ja. Der Fusi? Ah, Fusi, Entschuldigung. Okay, Alphonse ist auch da. Alphonse, Fusi. Ich dachte, das ist das für ein neuer. Alphonse, die fahren dann voraus, aber wie gesagt, das sind Pläne auch. Sie können sie nehmen. Ich gebe euch die Adresse. Die Adresse aufschreiben wollen für das GPS. Das ist so, ich denke, das Einfachste. 62 Rue de Kingersheim. Das ist, wie du das sagst, schreibst du das. Kingershim. 62 Kingersheim. Kingersheim in Mühlhuse. Ja, aber GPS braucht den Bus wieder nicht. Du kannst ihn reinmachen, wenn du willst, aber braucht es nicht normalerweise. Okay. Ich hätte noch ein Zeugnis, was gleich nach der Taufe passiert ist. Entschuldigung? Ich hätte noch ein Zeugnis, was gleich mit der Taufe, hinter der Taufe passiert ist. Wenn du noch 4 Minuten hast. Das Programm ist, ist es okay für dich? Für mich ist Oder 4 Minuten, 2 Minuten. Komm, komm schnell. Wir machen eine schnelle Zusammenfassung. Ja. Also dann ganz schnell. Nach der Taufe kam noch ein Bruder zu mir, dass er ein Wort zusätzlich noch für mich hat. Und das war, da du mich bekannt hast, soll ich dir vom Herrn sagen, will ich auch dich bekennen, aber nicht erst, wenn du weiter Vollbett, wenn du im Himmel bist, sondern auch jetzt schon in der Welt. Du musst aber den ersten Schritt tun und ins Risiko gehen. Und ich war vorhin, musste ich noch nach Freiburg bei einer Breisgau-S-Bahn und habe meine christlichen Lieder gehört und hinter mir waren 4 Nordafrikaner, Algerier, Marokkaner, Tunesier, kann ich nicht unterscheiden. Und die sprachen Französisch, Arabisch sehr, sehr laut. Also der ganze Zugwaggon war schon genervt. Und ich habe dann meine Lieder ein bisschen lauter gedreht, haben noch lauter gesprochen, dann habe ich meine Musik wieder runtergedreht und sie haben weiterhin laut gesprochen. Und das ging bis Gottenheim so. Und dann habe ich zum Herrn gebetet und habe gesagt, Herr Jesus, kannst du nicht machen, dass ich ein bisschen leiser sprechen? Und dann antwortet mir der Herrengeist, ja, dann bekenne mich doch. Dann habe ich gesagt, Herr, das geht jetzt aber schnell los. Und ich bin nicht vorbereitet und ich kam in meinem Gebet auch nicht vor. Also, warum zögerst du? Da habe ich gesagt, okay, wenn ich jetzt im nächsten Ort bin und die hören nicht auf, dann bekenne ich. Ja, und dann kam es so, der fuhr wieder an, die waren weiterhin so laut, und dann habe ich gesagt, okay, du hast gewonnen. Dann habe ich mich umgedreht, bin zu ihm gegangen, habe gesagt, war so zwischen 18 und 20, also groß, schlank. Liebe 4 junge Herren, darf ich euch bitten, im Namen Jesu etwas leiser zu sprechen? Angeguckt, dann hat noch einer übersetzt, weil sie wohl nicht alle Deutsch konnten, und dann haben die wirklich sofort nur noch halb so laut geredet, einer hat sogar nur noch geflüstert und ich setzte mich so zufrieden hin, habe gesagt, wunderbar, und die Abteile sind ja gegengesetzt, also der Rest des Waggons konnte mich sehen und ich setzte mich hin und merkte auf einmal, alle starren mich an. Aber in der Situation bin ich dann nicht mehr klar gekommen, ich bin im nächsten Ort ausgegangen. Aber schön, dass du diesen Mut gehabt hast. Wisst ihr, ich habe das mal erzählt, ich hatte einen Freund in Paris, dann muss ich die 2 Minuten nehmen für die 4. Ein lieber Freund in Paris, der ist in dem Metro und da waren Leute und der hat so Einladungen ausgeteilt, wo von Jesus geredet haben. Und dann hat er es gegeben und auf einmal gibt er es einer Frau und die fangen an zu schreien. Wavutik hat das genommen, was ist diesen Mist und an Boden draufgetrennt. Heide Bruder, der ist schwarz, aber wurde weiß. Und dann blieb er still so in einer Ecke. Und auf einmal sagt ihm der Geist Gottes, gebe ihr eine zweite.
Sagt der Herr Jesus, das ist nicht möglich. Du bist im Himmel, aber ich bin im Mittwoch. Und dann, am Ende wurde er doch gehorsam, ging zu ihr und gibt wieder und wieder. Das hat wieder angefangen. Wissen Sie, eine Frau, die verändert sich nicht so von einer Minute auf die andere. Ich bin schon 32 Jahre dran am Arbeiten, das weiß ich auch. Und dann war er total durcheinander, natürlich. Und er sagte mir, ich schämte mich. Und der Geist Gottes kam wieder und sagt, gib ihr noch mal. Dann sagt er, Herr, das kann ich nicht. Sei gehorsam, mal, was kostet ihr? Dann hat er gesagt, okay, aber er wartete die nächste Halt. Dass er nicht mehr drin bleibt. Und dann, wo der Metro hinkam, ging er zu ihm, gegeben und raus. Er hatte gar nicht mehr die Zeit, etwas zu sagen. Okay, Monate gingen herum und über einmal bekommt er ein Telefon von, weiß ich mehr welches Spital, Lariboisière oder ein anderes großes Pariser Spital. Und da ist ein Arzt, sagt er, ja, Herr, so und so sind Sie Pastor, ja. Es fragt euch jemand hier, der Sie braucht. Sagt er, okay, ich komme. Und dann ging er. Und als er hinkam, war sie in Intensivstation und da ist es auch jedes Mal zu, ist ein Vorhang, weißt du. Und dann kam er und Vorhang auf, war die Frau. Und dann sagte sie, wo sie mir das Letzte gegeben hat das mich so berührt. Ich habe das nie mehr auf die Seite gelassen, hat er es immer bei mir. Und jetzt, wo ich krank bin, es steht geschrieben, dass sie für die Kranken beten. Ich rufe euch. Sie wurde geheilt und er hat sie getauft in seiner Gemeinde. Liebe Schwester, es lohnt sich, aber was du sicher sein musst, dass der Herr dir sagt. Weil wenn du es tust aus dir selbst, hallo, dann bekommst du Schmetter. Ha? Wir müssen bewusst sein, das ist der Herr. So, heute Abend habe ich die Freude auch, mein lieber George hier zu haben. George Mirab, der aus Libanon ist, mit seiner lieben Frau, die meine kleine Cousine ist. Sie ist meine Cousine, steh mal auf, steht auf. Und der Sohn. So. Sie sind nun doch schon mehrere Jahre. George hat auch 5 Jahre gedient in Bangladesch. Und ja, er war dort in schwierigen Orten und Gott hat ihn gebraucht. Und jetzt geht es weiter in Libanon und er wird euch Nachricht geben und dann die Botschaft bringen. George, sei willkommen. Welcome, George. Sami ist nicht hier und Nathanael auch nicht. Ich werde es versuchen, ihn zu übersetzen. Aber würde es nicht gehen, dann würde ich gerne das Folgende. Er kann auch sehr gut Englisch. Und wenn jemand fließig Englisch kann und das übersetzen kann, dann wäre es fantastisch. Okay, ich versuche es mal. Und dann werden wir sehen. Tu me tiens plus long. Yes. Yeah. Vas-y. Bonsoir tout le monde. Je peux te présenter. Guten Abend. Ouais, on est vraiment content d'être parmi vous ce soir. C'est vraiment une grande joie et merci de nous avoir. Wir sind wirklich glücklich hier zu sein und danke schön, dass Sie uns so empfangen. Je sais qu'il a mentionné mon nom, mais je ne sais pas qu'est-ce qu'il a dit. Ich weiß, dass von mir gesprochen hat, aber ich weiß nicht, was gesagt hat. Hey, du musst Glauben haben. À part, ich habe Hunger, je sais rien en allemand. Außer dein Wort, ich habe Hunger, weiß ich gar nichts auf Deutsch. Das ist schon schön, ne? Da weißt du die Hauptsache. Tu sais l'essentiel. Voilà, justement. Alors, je m'appelle George, je suis libanais, ma femme elle est Anne, elle est là, on a 3 enfants.
Ich heiße Georges, meine Frau heißt Anne, ich bin Libaneser und wir haben miteinander 3 Kinder. Ça fait à peu près plus que 25 ans qu'on est dans le service, donc on sert le Seigneur. Und wir dienen jetzt den Herrn Jesus seit 25 Jahren. On a servi en Guyane, Wir waren zuerst in Guyana, Bangladesh, dann Bangladesh, for 6 years in Bangladesh. ja, 6 Jahre lang. 6 ans. I understand, I understand what you go. Pour 6 ans au Bangladesh et maintenant ça fait à peu près 8 ans ou 9 ans qu'on est au Liban. Und jetzt sind wir 8, bald 9 Jahren in Libanon. Samuel m'a demandé de venir le joindre ici ce soir pour partager avec vous le travail qu'on fait au Liban. Samuel fragte mich, hierher zu kommen, euch zu teilen, was wir in dem Libanon machen. Et c'est ce que je veux faire. Und das werde ich tun. Comme vous savez, il y a un conflit qui se passe en Syrie depuis 2011. Wie ihr das wisst, da ist Krieg in Syrien seit 2011. Et nous, on est en ce moment très impliqués à travailler parmi les réfugiés syriens au Liban. Und wir sind sehr involviert bei den Flüchtlingen in Libanon zu arbeiten, die von Syrien kommen. Juste pour vous dire un petit peu, avant de parler du travail, juste pour vous dire un petit peu comme un background ce qui se passe avec les réfugiés au Liban. Nur so eine Minute, euch zu erklären, bevor ich anfange, was mit den Flüchtlingen passiert. Le Liban, c'est un très petit pays. Libanon ist ein sehr, sehr kleines Land. Je ne sais pas à quoi comparer ici, mais en Alsace, ça fait à peu près la même superficie d'Alsace. Es ist ungefähr groß wie das Elsass. Et déjà, au Liban, il y a à peu près 4,5 millions d'habitants avant les réfugiés. Und schon alleine im Libanon wohnen so Libaneser 4,5 Millionen Menschen. Et depuis 2011, alors à cause du conflit qui est en Syrie, beaucoup de Syriens sont venus au Liban pour fuir la guerre et la situation. Jetzt seit 2011 sind viele Flüchtlinge von Syrien nach Libanon gekommen. Et il y a à peu près 1,7 million de réfugiés au Liban. Und jetzt sind 1,7 Millionen Flüchtlinge in dem Libanon. Alors ce qui fait à peu près une personne sur 4 au Liban, à peu près c'est un réfugié. Heute ist eine Person auf 4 ein Flüchtling in Libanon. Vous dites que vous avez un problème en Allemagne avec les réfugiés, alors venez chez nous. Ihr sagt, dass ihr ein Problem habt in Deutschland mit den Flüchtlingen. Kommt zu uns. Alors, je vais juste peut-être lancer le PowerPoint. Warte, noch kurz den PowerPoint. Du weißt es nicht. Juste avant de vous montrer quelques photos. Bevor ich euch etliche Fotos zeige, j'aimerais juste qu'on se prépare un petit peu spirituellement quand on parle de réfugiés, comment recevoir un petit peu spirituellement par rapport à ça. Ich möchte, dass wir uns auch geistig bereiten, zu wissen, wie wir das auch empfangen können, was wir sehen werden. Parce que comme je pense qu'ici en Europe, comme chez nous au Liban, on a un petit peu marre de parler des réfugiés à cause de tous les problèmes que les réfugiés causent. Weil wenn man über die Flüchtlinge spricht, ist es sicher hier wie bei uns in Libanon, die Leute haben jetzt satt mit dieser Geschichte. Pour nous, oui, c'est un problème. Für uns ist es eine Schwierigkeit, diese Flüchtlinge. Mais comme chrétien appelé à prêcher l'évangile, moi aussi je vois aussi une opportunité d'annoncer l'évangile. Aber wir müssen das anders sehen als Christen, sondern wir das anschauen wie eine Möglichkeit, diese Leute das Evangelium zu bringen. Amen. Il y a 4 ans, avant 2011, c'était presque impossible d'aller en Syrie et prêcher l'évangile aux Syriens, aux musulmans syriens en Syrie. Vor 4 Jahren war es fast unmöglich, nach Syrien zu gehen, den Moslems dort das Evangelium zu verkünden. Mais maintenant qu'ils viennent chez nous, aber jetzt, dass sie hierher kommen, soit au Liban, soit en Allemagne, soit en Europe, soll es in Libanon oder Frankreich oder Deutschland sein, in Europa, ne regardons pas juste le problème, wir sollen nicht die Schwierigkeit anschauen, die sie sind. regardons l'opportunité qu'on a. Wir sollen die Möglichkeit anschauen, die wir haben, ihnen das Evangelium zu teilen. Amen. Alors c'est pour ça que je veux commencer avec ce verset en Michée 6, verset 8. Deshalb will ich mit Mika 6, Vers 8 mit dem Vers anfangen. Kann jemand schnell lesen in seiner Bibel? Es ist ja
Habt ihr es? Ja. Lies es stark, Schwester. Man hat dir mitgeteilt, Mensch, was gut ist. Und was fordert der Herr von dir, als Recht zu üben und Güte zu lieben und einsichtig zu gehen mit deinem Gott. Amen. Alors, le Seigneur demande de l'homme d'aimer la miséricorde. Der Herr sagt, dass wir Barmherzigkeit haben sollen. Et de pratiquer la bonté. Und dass wir gut sein sollen zu den Menschen. Amen. Amen. Alors, ces réfugiés, ils ont besoin de miséricorde et ils ont besoin de la bonté. Diese Flüchtlinge brauchen Barmherzigkeit und dass wir gut sein mit ihnen. Mais vous me dites, ah mais nous on est en train de les aider, mais au retour certains d'entre eux ils viennent et ils veulent nous tuer. Aber du sagst das, aber wir helfen ihnen und auf die andere Seite kommen sie, etliche von ihnen, und wollen uns töten. Juste pour vous dire, moi, mon frère, il a été tué par des musulmans. Nur um euch zu sagen, mein eigener Bruder wurde von Moslems getötet. Je voulais le venger à l'époque. Ich wollte Rache machen zu dieser Zeit. Mais maintenant, non. Aber heute will ich es nicht mehr Parce que le tun, Seigneur m'a touché weil der Herr mich berührt hat. et m'a appelé à les aimer. Und er hat mich gerufen, sie zu lieben. Il faut comprendre Wir müssen verstehen, ce que Éphésiens 6:12 was dit. Epheser sagt, wir haben nicht gegen das Fleisch und das Blut zu kämpfen. Ces musulmans qui veulent nous tuer Diese Moslems, die uns töten wollen, parce qu'ils sont possédés par des esprits méchants. weil sie gefangen sind von bösen Geistern. Alors, on ne lutte pas contre la chair et le sang, mais contre les esprits de ténèbres et les démons. Wir kämpfen nicht gegen das Fleisch, wir kämpfen gegen diese Mächten. Amen. Alors, si un musulman veut me tuer, et si moi je veux le tuer aussi, si je réponds de la même manière, alors ça vraiment, on va pas s'en sortir. Hein? Wenn ein Moslem mich töten will und ich ihn töten will, dann bin ich nicht mehr in dem, was das Evangelium sagt, und ich werde nie da rauskommen. Non, il faut lutter par la prière, par l'intercession et par l'annonçant la parole de Dieu. Wir müssen kämpfen und unsere Waffe ist das Gebet. Amen. Parce que dans 2 Corinthiens 4 dit, et le Dieu de ce monde, il a aveuglé les yeux pour qu'ils ne voient pas. In 2. Korinther 4 ist geschrieben, denn der Gott dieser Welt hat sie blind gemacht, um dass sie nicht sehen. Amen. Alors je vais commencer à vous montrer un petit peu à quoi ça ressemble le camp des réfugiés. Ich wollte euch zeigen, wie das aussieht, die Flüchtlingencamps. C'est des camps comme ça. Das sind so Camps, Par so Lager. 50 à 150 tentes. Jedes Mal 100 bis 150 Zelte. Des tentes qui font 9 à 25 mètres carrés à peu près. Ein Zelt macht 9 bis 25 Quadratmeter. Et dans ces tentes vivent 5 à 20 personnes, même plus Und in parfois. einem Zelt sind zwischen 5 bis 20 Personen. Voilà, un autre camp. Das ist ein anderer Lager. Voilà. Et nous, ce qu'on fait, c'est on commence, les gens peuvent voir. Nous, ce qu'on fait, on distribue de l'aide humanitaire parmi ces réfugiés. Was wir tun unter diese Flüchtlingen, wir bringen ihnen so Nahrungen und Hilfe. On a de l'aide financière de plusieurs organisations. Wir haben finanzielle Hilfe von verschiedenen Organisationen. Et on aide à peu près 500 familles en ce moment parmi les réfugiés. Zurzeit helfen wir 500 Familien unter den Flüchtlingen. Voilà, on distribue la nourriture, les gens viennent les prendre comme ça. Da sind wir am Austeilen. Et aussi, voilà, encore une photo comme ça, et je passe ça en vitesse. Aussi, on distribue des matelas, Wir geben ihnen auch so Matratzen, um dass sie schlafen. des ventilateurs en été, Ventilatoren im Sommer des chauffages en hiver. und Heizungen im Winter. Parce que là où ils sont, la majorité des réfugiés, là où ils sont, il fait à peu près 40 degrés en été et moins 10, ça peut descendre jusqu'à moins 10 en hiver. Weil da, wo sie leben, im Sommer kann es bis zu 40 Grad gehen unter diese Zelte und im Winter 10 unter 0. Es ist ein Zelt. Ja? En plus de l'aide de nourriture et logicielle, aussi on a des écoles. On a commencé 2 écoles. Wir haben auch Schulen angefangen in diesen Lagern. On va
on espère aussi démarrer deux autres écoles l'année scolaire prochaine qui commence au mois de septembre. Im September werden wir sicher 2 neue Schulen öffnen. On apprend les enfants à lire, écrire, compter. Und da lernen wir ihnen zu zählen, zu lesen. Et tous les matins, on a un moment, un petit culte avec les enfants. Und jeden Morgen haben wir mit diesen kleinen Moslems einen Gottesdienst. Alors ces enfants, ils sont en train de grandir en apprenant aussi la parole de Dieu. Und jetzt wachsen sie im Wort Gottes zu lernen. Sie lehren das Wort Gottes und wachsen darin. Alors tout ce travail alimentaire et les écoles, parfois en aide médicalement aussi, ça nous a ouvert les portes pour annoncer l'évangile aux gens. Et là, par exemple, on distribue des évangiles. Diese ganze Hilfe, die wir diesen Flüchtlingen bringen, hat uns die Tür geöffnet, um ihnen das Evangelium zu verkünden. Hier teilen wir Bibel aus diesen Menschen. Nous ne sommes pas juste intéressés par faire de l'humanitaire, mais le but derrière l'humanitaire, c'est d'annoncer l'évangile de Jésus-Christ. Wir sind nicht da nur, um so humanitärisch zu arbeiten, aber unser Ziel ist, dass Jesus verkündigt wird. Et maintenant, on a 2 églises parmi les réfugiés. Und jetzt sind 2 Gemeinden geboren in diese Lager. C'est des Syriens qui étaient auparavant musulmans, qui viennent régulièrement à Und l'église. die kommen zu diese Gemeinden waren vorher Moslems. Là aussi, on travaille parmi les enfants. Wir arbeiten auch unter den Kindern. Et voilà, par exemple, ça c'est une réunion d'évangélisation. Und das ist eine Evangelisation. Vous voyez un petit peu les gens qui viennent à C'est la que tu te réunion. déplaces, peut-être que tu te mets là-bas. Oui, mais ça, eux, ils voyaient. Also das ist eine Evangelisation. Voilà, une réunion d'évangélisation. On voit un petit peu les gens, des musulmans, à peu près 200 personnes qui viennent dans une réunion pour écouter l'évangile. C'est bien ça, non? Ungefähr 200 Personen, die so in einen Abend kommen, um das Evangelium zu hören. Das ist schön. Voilà, ici en train de prêcher pour eux. Und da bin ich am Predigen für sie. Et voilà par exemple une des femmes qui était à une de ces réunions. Und eine von diesen Frauen, die an der Versammlung war, Et là, elle est en train de se und baptiser. jetzt wird sie getauft. Amen. Ça, c'est le travail un petit peu au Liban. Aussi, on est en train de travailler avec des Irakiens. Wir arbeiten auch mit Leuten, die von Irak kommen. Ce sont des Irakiens qui ont quitté leur pays en 2014 quand ISIS les a attaqués. Ce sont des Irakiens chrétiens. Diese Irakier sind Christen, die Flüchtlinge geworden sind, wo Daesh sie angegriffen hat. Alors, on travaille nous avec à peu près une 50aine de familles, on les aide. Wir arbeiten jetzt mit ungefähr 50 Familien, die wir helfen. Maintenant, je veux vous parler un petit peu aussi de notre travail qui est en Syrie même. Jetzt möchte ich euch ein wenig von der Arbeit erzählen, die in Syrien stattfindet. Comme vous avez vu ici sur les photos, on travaille parmi les réfugiés syriens au Liban et la grande majorité de ces réfugiés, en fait, presque tous les réfugiés sont musulmans. Wir das gesehen haben, wir arbeiten unter den Flüchtlingen in Libanon, aber alle Flüchtlinge sind fast exklusiv nur Moslems. En novembre, mois de l'année 2015, Im November 2015 j'étais en train de prier war ich am Beten. et un verset m'est venu à l'esprit. Und ein Vers kam mir in die Gedanken. Galates 6, verset 10. Galater 6,10. Ce verset dit, soyez, tant qu'il est possible, soyez bons avec tout le monde, mais spécialement, mais surtout avec ceux qui sont dans la maison de la foi. Solange dass es möglich ist, seid in Frieden mit allen, aber besonders und gut mit allen, aber besonders mit denen, die im Haus des Glaubens wohnen. Vous connaissez ce verset, non? Ouais. Alors, moi quand ce verset m'est venu à l'esprit, ça m'a vraiment
ça m'a touché parce que j'ai tout de suite pensé, mais on est en train d'aider beaucoup de gens, mais la majorité sont des musulmans. Alors, sachant qu'il y a à peu près en Syrie, 10% de la population en Syrie est chrétienne, sur 26 millions, ça fait à peu près 2,6 millions de personnes. Und das Volk sagt Amen. Là, j'ai pas encore commencé à prêcher, alors il faut que tu... Sagte das Folgende, sagte, ich habe festgestellt, dass wir viele Leute, die Moslem sind, fast exklusiv helfen. Aber die Christen, die, wie viel sind sie? Die sind 10% von diesen 26 Millionen Einwohnern von Syrien. Denen war niemand da zum Helfen. Alors, il y a alors, à peu près 2,6 millions de Syriens chrétiens. Alors, je me suis demandé tout de suite où est-ce qu'ils sont, qu'est-ce qui leur arrive. Es sind 2,6 Millionen Christen in Syrien und ich fragte mich gleich, ja, wo sind sie? Alors, pour ne pas rentrer beaucoup dans les détails, Dass wir nicht lange in die Details hineingehen. Le Seigneur nous a ouvert la porte pour y aller en Syrie et rencontrer certains de ces chrétiens. Der Herr hat uns eine Tür geöffnet, nach Syrien zu gehen und diese Christen auch zu treffen. Alors, on a fait notre premier voyage au mois de janvier de cette année. Wir haben unsere erste Reise gemacht dieses Jahr im Januar. Et ça nous a pas pris beaucoup de temps pour qu'on découvre combien les chrétiens là-bas sont en train de souffrir. Es hat uns nicht lang genommen, festzustellen, wie diese Christen leiden dort. On est allé dans un quartier qui est dans le banlieue de Damas. Wir gingen in ein Viertel bei Damas. Et il y a à peu près, et là-bas, on a appris qu'il y avait à peu près 1000 familles chrétiennes qui ont dû quitter leur village et leur vie et qui sont venus là-bas pour se réfugier là-bas à cause de la situation. Und dort haben wir gelernt, dass ungefähr 1000 Familien dort waren, Flüchtlinge von den Dörfern, die nach Damas kamen, sich zu schützen. Et ces familles, on a découvert que ces familles vivent dans le misère et dans le besoin. Und wir haben entdeckt, dass diese Familien in der Armlosigkeit leben und viel Not haben. Pendant notre premier voyage, in unserer ersten Reise, la personne qui nous a accueillis, die Person, die uns aufgenommen hat, nous a dit, ça fait 4 ans qu'on souffre ici. Sagte, es sind 4 Jahre, dass wir leiden hier. Enfin, quelqu'un s'est soucié de nous, quelqu'un est venu nous voir. Endlich kommt jemand, uns zu besuchen. Ce sont des chrétiens que personne, qui ont d'aide de personne et qui n'ont eu aucune visite. Das sind Gläubige, die Hilfe haben von niemand und kein Besuch. Ça m'a bouleversé. Das hat mich so berührt. Et je me suis engagé à y aller là-bas une fois par mois pendant toute cette année. Und ich habe mich entschieden, einmal jedes Monat dorthin zu Pour fahren, aider ces chrétiens, den Christen zu pour helfen, leur montrer de l'amour, ihnen Liebe zu pour les zeigen, encourager, sie zu ermutigen, pour les écouter, sie zu hören, pour passer du temps avec eux. dass ich Zeit mit ihnen nehmen darf. Pour aller en Syrie, c'est pas facile. Nach Syrien zu gehen ist gar nicht einfach. C'est un pays en guerre. Es ist ein Land, das im Krieg ist. Et à chaque fois qu'on traverse les frontières libanaises pour aller à Damas, c'est pas trop loin, mais ça nous prend parfois 2 heures d'y aller. Und jedes Mal, dass wir über die Grenze kommen, Damas ist nicht weit, aber wir brauchen 2 Stunden Pour 30 km. für 30 Kilometer. Parce qu'il y a tellement de checkpoints, de barrages. So viele Checkpoints. Il faut qu'ils nous fouillent. Und jedes Mal kommen sie und fouillieren. Sie untersuchen uns. Et on traverse une zone de guerre là où il y a eu des bombardements et les bâtiments étaient complètement détruits. Wir gehen so Kriegszone durch, wo alles vernichtet ist. Et là où on va, on est en fait à 2 km des lignes de démarcation. Und da, wo wir gehen, sind wir 2 Kilometer weit von dem Ort, wo Krieg Et à chaque fois stattfindet. on est là-bas, on entend les bombardements et les tirs d'obus. Und jedes Mal, dass wir dort sind, hören wir die Bomben, hören wir den Krieg. On a traversé plusieurs endroits où mon collègue là-bas, ou notre ami là-bas nous a montré qu'il y a eu des attentats. Il me dit, là, il y a eu un attentat il y a 20 morts, là, il y a eu un autre attentat il y a 30 morts. Überall gehen wir durch, wo es Terrorismus gab, mit vielen Toten, 20, 30 an jedem Ort. Voilà.
Ça, je veux juste montrer un petit peu en vitesse quelques photos de la Syrie. Etliche Fotos von Syrien. Alors, cet endroit, c'est à Damas. Das ist in Damas. Et ça, c'est en fait, c'est le mur de Damas, de l'ancienne ville. Et là, il y avait une fenêtre, et c'est de cette fenêtre que Paul il a été fait descendre par un panier pour s'échapper à ses persécuteurs. Das ist die alte Mauer von der Stadt Damas und man will, dass Paulus von dieser Stadt geflüchtet ist in den Korb auf dieser Mauer, an dieser Mauer. C'est une ville historique. Da war ein Fenster. Das ist eine historische Stadt. Et ça, c'est une chapelle. Das ist eine Kapelle. Et en fait, c'était la maison d'Ananias, où Ananias il a amené Paul là-bas pour l'éduquer. Und da wohnte Ananias und da kam Saul dorthin, der nachher Paulus geworden ist. Okay. Alors, pendant nos visites, on essaye d'aller voir des gens. Wenn wir dort sind, besuchen wir die Familien. À chaque fois, on va pour 2 ou 3 jours. Wir gehen immer für 2-3 Tage. On visite des gens, on essaie de visiter à chaque fois 10 familles. Wir versuchen immer 10 Familien zu Mais aussi, on amène de l'argent avec nous pour acheter de la nourriture, pour distribuer à des familles. Et on est en train d'aider en ce moment 120 familles. Aber wir nehmen auch immer Geld mit, Nährungen auf dem Platz zu kaufen. Und wir helfen jetzt 120 Familien. Christliche Familien. Avec la nourriture, avec des Nahrung, mit Medizin. Beaucoup de gens ils ont besoin de cash, de liquide pour payer leur loyer. Viele brauchen auch Cash, durch den Lohn die Wohnung zu bezahlen, die Miete Alors, zu bezahlen. comme j'ai dit qu'il y en a beaucoup qui vivent dans la pauvreté. Wie ich es gesagt habe, viele sind in der Armlosigkeit. En fait, ils sont des réfugiés dans cet endroit. Il leur faut tous les mois à peu près juste l'équivalent de 40 ou 50 $ pour payer pour un loyer de petite chambre où ils peuvent rester, quoi. Da, wo sie sind als Flüchtlinge, brauchen sie so 50 € jeden Monat oder Dollar, die Wohnung, die kleine Wohnung zu bezahlen. Ein Zimmer, ja. Il n'y a pas de travail. Keine Arbeit. Et si quelqu'un de la famille trouve un travail, und wenn jemand von der Familie Arbeit findet, il est payé 30 ou 40 $, même pas assez pour payer le loyer. Dann ist 30-40 $ bezahlt im Monat. La majorité des jeunes gens, des hommes, die meisten junge Leute, die Männer, ils sont pris par l'armée, die werden genommen in die Armee eingezogen, pour faire la guerre, den Krieg zu machen. Ou ils sont déjà partis. Oder sie sind schon weg. Certains sont ici peut-être. Etliche sind vielleicht Flüchtlinge hier in Ou Deutschland. d'autres sont en train de se cacher. Anderen verstecken sich. Alors les hommes, on ne voit pas beaucoup là-bas. Männer siehst du nicht viel dort. Ça c'est une famille alors qu'on a rencontré. Diese Familie haben wir dort getroffen. C'est des chrétiens, hein? C'est des chrétiens traditionnels. Traditionengläubige. Par exemple, là, ce gars-là, il était à l'armée, il est blessé, alors c'est pour ça qu'il... Der Mann war in der Armee, aber ist jetzt verletzt. Alors, cette famille, diese Familie, ils nous ont raconté qu'ils ont 3 de leurs filles qui manquent. Haben 3 von ihren Töchter, die fehlen. Et quand ISIS a attaqué leur village, quand Daesh a attaqué leur village, wo Daesh das Dorf angegriffen hat, ils ont pris 3 de leurs filles, haben sie 3 von ihren Töchtern genommen. 14, 16 et 17 ans. 14, 16 und 17 Jahre. Et ça fait 3 ans qu'ils ne savent pas qu'est-ce qui s'est arrivé à leur fille. Seit 3 Jahren wissen sie nicht, was mit diesen Menschen passiert. Ça, c'est une autre famille qu'on a visitée. Das ist eine andere Familie, die wir besucht haben. Cette famille, diese Familie, ils avaient 2 garçons hatten zwei Buben de 20 et 22 ans. Von 20 und 22 Jahre alt. Et le papa, quand on a visité, il n'était pas là. Und wo wir da waren, war der Vater Ils nicht. nous ont raconté leur histoire. Die haben uns ihre Geschichte erzählt. ISIS, Daesh a attaqué leur ville. Daesh kam auch und angreifte ihre Stadt. Ils ont pris toutes les familles chrétiennes en otage. Sie haben alle christliche Familien parmi eux cette famille. Als gefangen. Alors ils ont dit au père, s'il devient musulman, il lâche la famille. Und sie haben dem Vater gesagt, wenn Moslem wird, dann lassen sie die Familie frei. Le père, il a refusé. Der Vater hat Nein gesagt. Il a dit, moi je suis chrétien, je mourrai chrétien. Sagte, ich bin Christ und ich sterbe Alors als Christ. ils ont mis en prison. Dann haben sie ihn ins Gefängnis gemacht. Des voisins musulmans, ils sont venus intercéder pour eux. Ils sont venus pour... Nachbarn kamen, so
für sie zu einstehen. Dankeschön. Alors ils ont lâché le père, la mère et la fille. Dann nachdem haben sie der Vater, die Mutter und die Tochter freigelassen. Mais ils ont gardé les deux garçons. Aber sie haben die zwei Buben 20 et 22 ans. zurückgehalten, 20 und 22, Quand on a visité cette famille, wo wir diese au Familie mois de mars, besucht haben. ils venaient juste d'avoir une vidéo, la vidéo qui montrait que leurs deux garçons ont été exécutés. Bekamen sie die Video von Daesh, wie sie ihre zwei Söhne getötet Il fallait qu'ils regardent cette vidéo pour identifier leurs enfants. Die müssten diese Video schauen, um die Kinder zu identifizieren. Ça, c'est une autre famille. Das ist eine andere Familie. Et là, sur le mur, Und da auf der Mauer c'est la photo de Georges, ist die Foto von George, 18 ans. 18 Jahre. Si sa photo elle est sur le mur, ça veut dire qu'il est mort. Wenn das Foto da hängt an der Mauer, ist das, weil er gestorben ist. Aussi, Daesh ont attaqué leur village. Das Gleiche wieder angegreift, Daesh hat angegreift im Dorf, Le père n'était pas présent, der Papa war nicht da. mais ils ont pris la maman, la fille et le garçon. Sie haben die Mutter, Tochter und Sohn genommen. Et ils ont demandé à Georges de devenir musulman. Und sie haben dem jungen Mann, 16 Jahre alt, gesagt, dass er Moslem sein soll. Il a refusé. Er hat Nein gesagt. Alors ils lui ont mis une balle dans la tête devant les yeux de sa mère Dann haben et de sie sa ihm petite gleich sœur. eine Kugel im Kopf geschossen vor der Mutter und der Tochter La und sœur, seine Schwester. la sœur à l'époque elle avait 3 ans, 13 ans. Ça s'est arrivé il y a 3 ans. Zu dieser Zeit war dieses junges Mädchen 13 Jahre alt. Alors ils ont dû voir ça. Und sie mussten das anschauen. Et quand la maman et la sœur commençaient à hurler et à pleurer, Und wo die Mutter und die Tochter anfingen an zu schreien, et les exécuteurs, ils ont pris la fille, ils ont obligé la mère d'arrêter de pleurer, sinon ils lui ont dit, si tu continues à pleurer, on va tuer ton haben die fille. Mörder die Tochter genommen und der Mutter gesagt, wenn du weiter schreist, töten wir die Tochter noch. C'est triste. Das ist schrecklich. Mais la maman nous a raconté avant de partir. Aber die Mutter erzählte uns, bevor wir gingen, Avant l'exécution de Georges, vor das 2 mois à peu près, vor dass man 2 Monate vor das George il a commencé à lire les évangiles. hat das Evangelium gelesen Et il a été impressionné par la vie de Jésus. und er wurde so beeinflusst durch das Leben Jesus. Et il a dit à sa mère, Und er sagte seiner Mutter, c'est vraiment très beau et merveilleux ce que Jésus a fait pour nous. was Jesus für uns getan hat, ist so wunderbar. Et c'est vraiment très beau son enseignement. Und seine Lehre ist so schön. Et il a dit, moi je pense que je serais prêt de mourir pour lui. Und er sagte 2 Monate vorher, ich glaube, dass ich bereit sein würde, zu sterben für ihn. 2 mois plus tard, il a été exécuté. 2 Monate nachher wurde er getötet. Mais c'est des histoires tristes, hein. Das sind natürliche, traurige Geschichten. Mais écoutez, ce sont des chrétiens qui sont en train d'être persécutés et qui sont en train de perdre la vie pour Jésus. Aber es sind Christen, die verfolgt werden für Jesus, die verlieren das Leben. Peut-être ils sont des chrétiens traditionnels. Viele von ihnen sind Traditionsgläubige Menschen. Ils n'ont pas toute la révélation de la Bible. Sie haben vielleicht nicht immer die ganze Revelation, die wir haben von der Bibel. Le dos derrière le mur, ils n'ont jamais dénié Christ. Aber an der Mauer haben sie nie Jesus verleugnet. Je me demande, nous aussi, dans des pays comme ça où on a toute la liberté, est-ce qu'on est prêt à mourir pour Jésus? Ich frage mich, wie viele von uns bereit sein würden, für Jesus zu sterben. La première tentation, beaucoup d'entre nous lâcheront. Die erste Versuchung wäre, dass viele davongehen oder Moslems werden. C'est à réfléchir. Wir müssen immer das wieder überlegen. Est-ce qu'on est prêt? Sind wir bereit? C'est une fille qui s'appelle Hadir. Diese Frau heißt Hadir, 17 ans. 17 Jahre alt. Elle a été blessée par un éclat d'obus dans sa hanche. Sie hat da so ein éclat d'obus ein Splitter in die Hüfte Et parce qu'elle bekommen. n'a pas été soignée directement, Und weil man sie nicht schnell behandelt hat,
Alors maintenant, elle ne peut pas marcher correctement. kann sie nicht mehr normal gehen. Sa plaie est toujours ouverte et il y a toujours de la pus qui sort. Und die Wunde ist immer offen und Eider kommt raus. Et maintenant aussi son pied est raccourci de quelques centimètres. Und jetzt ist sein ganzes Bein kürzer geworden. En 4 fait, Zentimeter. on vient juste de lui aider de faire des chaussures adaptées pour qu'elle marche. Wir haben Pour qu'elle ihr marche gerade jetzt frisch geholfen, orthopädische Schuhe zu haben. Quand elle était blessée, Wo sie verwundet war, le même obus a tué sa nièce. wurde mit der gleichen Bombe seine Nichte getötet. Voilà, ça c'est quelques histoires. En fait, je peux écrire, franchement, là j'ai une collection à peu près de 30 ou 40 histoires comme ça. Das sind nur etliche Geschichten, ich könnte ja auch noch viel, 30, 40 von denen erzählen. Mais ce travail parmi ces Syriens chrétiens là-bas, ça nous permet aussi à les encourager et à annoncer l'évangile aussi. Aber diese Arbeit unter diese gläubigen Menschen hilft uns, ihnen zu ermutigen, das Evangelium zu Cette verkünden. réunion a eu lieu au début de ce mois. Diese Versammlung hat stattgefunden da am Anfang On a dit, dieses on va Monats. inviter tous les gens qu'on est en train d'aider Wir sagten, wir wollen alle diese Leute einladen, à venir à une réunion comme ça. dass sie so in eine Versammlung kommen, wie On sie voulait leur annoncer l'évangile Wir wollten ihnen das Evangelium verkünden et les encourager avec la parole de Dieu und wir wollten sie ermutigen mit dem Wort et Gottes. prier pour ceux qui ont Und besoin. wir wollten beten für die, die das brauchten. Il y avait à peu près 250 personnes qui sont venues. Es waren 250 Personen da. Et vraiment, pour avoir une réunion en Syrie, c'est vraiment, là, on a vraiment eu la faveur de Dieu parce que c'est interdit en Syrie de se mettre ensemble en groupe de plus que 10 personnes ou 15 personnes. Wisst ihr, das war wirklich ein Wunder, weil zurzeit in Syrien ist es verboten, mehr als 10 Personen zusammen zu haben in einem gleichen Ort und da waren wir 250. Alors pendant cette réunion, j'ai prêché un message sur qu'est-ce que ça veut dire être né de nouveau et j'ai fait un appel et à peu près chaque personne qui était dans cette réunion s'est avancée pour recevoir. In dieser Versammlung habe ich erklärt, was es bedeutet, wiedergeboren zu sein und wenn ich einen Altarruf gemacht habe, kamen fast alle nach vorne. Amen. On voit un petit peu la réaction des gens. Das ist schön zu sehen, wie diese Leute kommen und reagieren. Et tous ces gens, c'était pour la première fois qu'ils viennent dans une réunion à peu près, comme on dit, je peux appeler ça évangélique si tu veux. Und diese alle Leute kamen für das erste Mal in eine evangelische Versammlung. Amen. L'après-midi, j'ai prêché un message sur Jésus est toujours le même hier, aujourd'hui et. Und am Nachmittag predigte ich über Jesus, derselbe gestern, heute und in aller Ewigkeit. J'ai insisté que Jésus peut toujours guérir. Und ich sagte, Jesus kann heute noch heilen. Et on a prié pour les malades. Und wir haben für die Kranken gebetet. Et là spécialement, j'aimerais partager cette histoire. Und ich wollte so kurz diese Geschichte teilen. Quand on a appelé les malades de venir, d'avancer, Wo wir die Kranken gerufen haben, ils sont avancés et ce monsieur, sa femme l'a poussé vers l'avant. kam dieser Mann in seinem Rollstuhl. Au début, j'ai essayé de l'éviter. Am Anfang wollte ich nicht mit ihm beten, ich hatte Angst, mit ihm zu Je beten. voulais quelqu'un d'autre qui allait prier pour lui. Ich dachte, es ist besser, ein anderer geht. Et j'ai découvert que aussi les autres ont essayé de l'éviter. Aber die anderen hatten auch Angst. Alors j'ai avancé vers lui, Dann ging ich zu ihm, j'ai prié pour lui. ich fing an für ihn zu beten. Lui, il a été atteint par un éclat d'obus dans sa colonne vertébrale et il n'a pas pu bouger ses pieds et ses jambes depuis 3 ans. Hatte einen Splitter in der Wirbelsäule, konnte seine Beine schon 3 Jahre nicht mehr bewegen. Alors j'ai prié pour lui. Hab für ihn gebetet. Après qu'on a fini, Wo ich zu Ende war, sa femme elle est en train de pousser vers l'arrière. hat ihn seine Frau wieder an Platz gebracht. Moi j'étais en train de monter sur l'estrade. Ich ging auf die Bühne. Puis elle vient en courant Plötzlich kam sie pour me dire il est en train de bouger ses pieds, ses jambes, il est en train de zu bouger ses sagen, jambes. seine Et Beine pour la fangen première wieder fois an zu depuis gehen. qu'elle était Erste Mal seit 3 Jahren. Amen. Voilà, ça c'est tout par rapport au disque. Ja, das sind die Informationen, die ich euch gebe. Parce qu'il y a beaucoup de choses qui se passent. Das ist eine kurze Zusammenfassung, weil so viele Sachen stattfinden dort. Juste prier pour nous. Betet für uns.
prier pour que le Seigneur nous donne toujours la grâce et la force et l'audace de continuer à annoncer l'évangile et d'aller dans des endroits difficiles. Und dass der Herr uns immer die Möglichkeit gibt, das Evangelium zu verkünden in diese schwierigen Orte. Amen. Amen. Quand vous entendez réfugiés, So jetzt, wenn Sie Flüchtlinge hören, priez pour eux. betet für sie. Priez pour nous. Betet für Il uns. y a aussi plusieurs d'autres qui travaillent parmi les réfugiés au Liban aussi. Priez pour nous. Natürlich, es sind noch andere, die unter den Flüchtlingen arbeiten im Libanon, Pour qu'ils puissent tous écouter les und dass sie alle das Evangelium hören Amen. können. J'ai une parole aussi à vous partager. Ich möchte ein kurzes Wort mit euch, ich habe ja ein kurzes Wort zu teilen mit euch. Une courte parole, Yes. je vais faire vite. Ja. Mais avant d'y aller là-bas, j'aimerais juste qu'on prie quand même un petit peu Bevor ensemble. wir anfangen, möchte ich, dass wir miteinander beten. Vous êtes d'accord qu'on prie un petit peu? Seid ihr einverstanden? Alléluia. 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 Seigneur, je te remercie vraiment parce que pour un temps comme ça, tu nous as choisis et tu nous as appelés. Herr, ich bedanke mich, dass du uns gerufen hast für eine Zeit wie diese. Seigneur, je te remercie parce que tu nous envoies. Ich danke dir, weil du uns sendest. Tu nous as appelés pour être une lumière Du hast uns gerufen, ein Licht zu sein. dans ce monde de ténèbres. In dieser Welt des Finsternisses. Seigneur, je prie vraiment pour que tu nous utilises tous, Ich bete, dass du ein jeder von uns brauchen mais kannst. surtout parmi ces réfugiés. Herr, aber besonders unter diese Flüchtlinge. Et Seigneur, je prie vraiment pour que tu prépares leur cœur Bereite du ihr Herzen pour ta parole. für das Wort. Quand on leur annonce la parole, Dass wenn wir das Wort verkündigen, qu'ils reçoivent, Seigneur. sie es aufnehmen. Seigneur, je prie vraiment, Seigneur, pour que tu les touches, Seigneur. Ich bete, dass du sie berührst. Tu les sauves, Seigneur. Dass du sie rettest. Tu les appelles, Seigneur, de ce monde de ténèbres vers ta merveilleuse lumière. Dass Seigneur. du sie rufest von den Finsternissen zu deinem wunderbaren Licht. Alléluia. Halleluja. Donne-nous l'audace, Seigneur. Gib uns den Mut dafür. Donne-nous l'onction, Gib Seigneur. uns die Salbung. Alléluia. Protège-nous, Seigneur, aussi. Bewahre uns. Parce qu'on a besoin d'être protégés, Seigneur. Wir, Herr, wir haben es nötig, bewahrt zu sein. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Amen. Amen. Alléluia. Ben, Dieu est bon. Amen. Gott ist gut. Alors, si je veux mettre un titre pour un message, ça serait celui-là. Wenn ich ein Thema sagen würde, würde es das sein. Es ist die Zeit, vorwärts zu gehen. C'est le temps d'avancer. Es ist die Zeit, vorwärts zu gehen. Amen. Parce qu'on vit vraiment, on vit dans un temps où on a encore l'opportunité d'avancer. Weil wir noch in einer Zeit leben, wo wir vorwärts gehen können. Et la Bible nous encourage à saisir les Und opportunités. die Bibel ermutigt uns, diese Möglichkeiten zu fassen. Parce qu'on est en train de vivre dans un temps où on ne sait pas qu'est-ce qui va se passer. Weil wir nicht wissen, was passieren wird in der Zukunft. Quand est-ce que, parce que vraiment, tu sais, la Bible nous dit aussi, tu sais, travailler tant qu'il fait jour, parce qu'après la nuit va tomber. Weil die Bibel sagt, du musst arbeiten, solange es Tag ist, weil die Nacht kommt. Nous vivons dans un monde fou. Wir leben in einer Welt, die verrückt ist. Le diable et ses démons intensifient leurs attaques contre les chrétiens pour arrêter la propagation de l'évangile, pour arrêter que les chrétiens grandissent, pour arrêter que la gloire du Seigneur remplit la terre comme la mer remplit les eaux. Halleluja! Comme la mer remplit les océans. Der Teufel und die Dämonen, die machen auch alles, dass das Evangelium nicht mehr verkündigt wird und die Welt erfüllt. Amen. Alors c'est le moment d'y aller vers l'avant. Es ist jetzt der Augenblick, vorwärts zu Et gehen. le message ce soir, c'est pour vous encourager Und diese Botschaft ist da, um et euch zu aussi pour ermutigen m'encourager. und auch für mich zu Et j'espère ermutigen. que je peux encourager un petit peu Samuel Und aussi ich pour hoffe, dass aller ich vers auch l'avant. Samuel ermutige, vorwärts zu gehen. Dankeschön. Amen. En fait, il y a à peu près. Moi, j'ai fait mes études bibliques aux États-Unis entre 93 et 94. Ich habe meine 93 et Ich habe 97. meine Bibelschule in den States gemacht zwischen 1993 und 1900 der Rest. 97. Qu'est-ce qu'elle raconte là? Nichts gut. Geh vorwärts, vorwärts. So hast J'ai un gesagt, petit peu de mal à lui faire Diese Zeit confiance.
Non, alors j'ai fait mes études bibliques aux États-Unis. Ich habe meine Bibelschule dort in den States gemacht. Et là, récemment, au mois de juin, j'y étais là-bas, au même endroit où j'ai fait mes études. Und im Juni bin ich zurückgekehrt, da wo ich meine Studien gemacht Et j'ai vu habe. des gens qui étaient avec moi Und ich habe Leute gesehen, die mit mir waren vor Jahren à l'école biblique, in der Bibelschule. qui devraient y être, qui devraient y avancer, qui devraient servir le Seigneur. Und die normalerweise vorwärts gehen sollten. Et je les ai vus. Und ich habe sie gesehen. Et j'ai vu qu'ils ont fait, ça c'est pas pour juger, juste pour vous donner un exemple. Es ist nicht um zu richten, aber ein Beispiel zu geben. Ils ont rien fait de leur vie. Aber sie haben nichts aus ihrem Leben gemacht in diese alle Jahre. Moi, depuis que je suis parti de cette, depuis que j'ai fini l'école biblique, Seit dass ich die Bibelschule fertig hatte, moi et ma femme, mit meiner Frau, et on était toujours sur la route en train de servir le waren Seigneur. wir immer auf der Straße, im Missionsfeld, um dem Herrn zu dienen. 3 ans en Amérique du Sud, 3 Jahre in Südamerika, 6 ans au Bangladesh, 6 Jahre in Bangladesch maintenant notre 9e année au Liban, und jetzt 9. Jahr in en Libanon, train de servir le Seigneur, d'aller vers l'avant. vorwärts zu gehen. Alors, je regarde un petit peu, je vais vous montrer quelques photos pour illustrer un petit peu. Ich wollte euch etliche Fotos, die uns helfen werden, auch zu verstehen. Il y a des chrétiens, Es gibt Christen, ils sont un petit peu comme ce 4x4. es gibt Christen, die sind wie dieses Auto. Et au lieu d'aller vers l'avant, Anstatt dass sie vorwärts gehen, ils essayent d'y avancer, bleiben sie auf dem Platz. mais ils sont y allés profond. Sie versuchen vorwärts zu gehen, aber gehen immer tiefer. Alors ce 4x4, Dieses Auto, je vous assure, il va pas bouger de là-bas tout seul. dieses Auto wird nicht alleine. Il peut être von hier 6, 8, 8, 12, 12, je ne sais pas si ça existe. Il est là-bas et il ne va pas sortir de là-bas tout seul, il a besoin de Egal den l'aide. Motor, den er hat, er wird nicht rauskommen. Mais beaucoup de chrétiens, c'est comme ça. Und viele Christen sind so. Malheureusement, ils font de l'effort, au lieu pour avancer, ils sont en train de... Sie geben sehr Mühe, aber anstatt dass sie vorwärts gehen, gehen sie nach unten. Problème, le péché. Welche Schwierigkeit? Die Sünde macht das. Les addictions, on dit ça en français, addicted. Les dépendances. Ja, aber auf Deutsch? Abhängigkeiten, ja. Les problèmes, les soucis. Die Schwierigkeiten, Kompromissen. Ça nous envahit. Das nimmt immer Überhand in unserem Leben. Alors, il y a d'autres chrétiens. Tu parles dans le micro, s'il te plaît. Ah ouais. Il y a d'autres chrétiens. Sind andere Christen? Ils sont en train de. Ils avancent. Sie gehen vorwärts, Ils tournent en rond. aber immer im Ring. Ils tournent en rond. Sie gehen vorwärts. Ils pensent qu'ils sont en train d'avancer, d'y aller quelque part. Sie denken, dass sie vorwärts gehen, Mais ils reviennent toujours au point du départ. aber sie kommen immer wieder am Anfangsort, woher sie weggegangen sind. Une semaine plus tard, un mois plus tard, 10 ans plus tard, ils reviennent toujours au même Eine endroit. Woche nachher, 2 Monate nachher, 10 Jahre nachher kommen sie immer wieder zurück am Punkt, wo sie waren. Au lieu d'avancer, Anstatt dass sie vorwärts d'aller vers gehen, l'avant, anstatt dass sie vorwärts gehen, traverser les obstacles, anstatt dass sie die Schwierigkeiten übergehen, ils tournent en rond. gehen sie im Ring um. Vous connaissez des gens comme ça, moi je connais. Kennt ihr so Leute? Hein? Peut-être vous êtes un comme ça ici. Vielleicht seid ihr einer von denen. Non, non, c'est vrai. Mais peut-être vous êtes quelqu'un que vous êtes en train de creuser le terrain autour de vous, mais peut-être vous êtes quelqu'un que vous êtes en train de tourner en rond. Et Vielleicht bist du einer von denen, der so im Ring gehen. Et ce message, c'est pour vous encourager de s'en sortir de là pour y aller vers l'avant. Das sind neue Christen, Ringchristen. Hey, diese kennt ich noch nicht. Ringchristen. Diese chrétiens à nous. Ok. Alors, il y en a d'autres Anderen qui avancent, gehen vorwärts, mais pas au bon rythme. aber nicht im gutes Rhythmus. Pas assez vite. Nicht Parce qu'ils schnell ont, genug. parce qu'ils portent des fardeaux. Parce qu'ils portent du poids. Weil sie Schwierigkeiten tragen auf dem Rücken. Ils avancent Sie gehen vorwärts, tout doucement. aber langsam. Ils perdent des jours et des mois et des Sie années. verlieren Tage, Monate und Jahre. Peut-être vous connaissez des gens comme ça aussi. Vielleicht kennt ihr auch so Leute. Vous êtes en train d'avancer, mais
mais avec un poids énorme sur vous. Ihr geht vorwärts, aber mit so einem Gewicht auf euch. Et enfin, il y en a ces gens qui avancent vraiment comme il faut. Und ich erkenne mich. Das sind meine Beine. Das sind Leute, die wirklich vorwärts gehen. Écoutez, là, je comprends pas l'allemand, mais je sais qu'est-ce qu'il est en train de dire. Et là, je vous assure, il n'y a rien qui ressemble à lui, parce que j'ai vu ces jambes dimanche. Hey, das ist ein Flitzer. Er sagt, ich verstehe nicht, was er sagt auf Deutsch. Aber ich kann euch sagen, das sind seine Beine nicht, weil ich seine Beine am Sonntag gesehen habe, wenn er im Schock war. Il était en train de baptiser mon fils et je l'ai vu en short. C'est rien qui ressemble à ça. Letzten Sonntag haben wir seinen Sohn getauft und ich war in einer kurze, lange Hose. Mais en vitesse, la Bible décrit la vie d'un chrétien comme une course, oui ou non? Aber schnell, die Bibel sagt, dass wir so in einem Lauf sind. Yeah. Et on va parler de ça un petit peu plus Und tard. wir werden von dem wieder reden. Alors, on est en train de parler de la vie chrétienne, ça veut dire, moi je pense qu'une vie chrétienne doit toujours, on doit toujours progresser dans notre vie chrétienne. Ich glaube, dass wir in unserem christlichen Leben immer vorwärts gehen sollen. Il faut toujours traverser les obstacles et pour aller, la Bible nous dit, il faut y aller de gloire en gloire. Wir müssen immer die Schwierigkeiten überwinden und von Herrlichkeit zu Herrlichkeit gehen. Amen. Amen. Pour atteindre la perfection. Bis du perfekt wirst, da ist noch Arbeit. Amen. Je veux juste prendre l'exemple de quelqu'un dans la Bible, Abraham. Lass mich ein Beispiel nehmen. Abraham. Et Abraham, dans Genèse 14, pour la première fois dans la Bible, il a été appelé Abraham, l'hébreu. Wurde das erste Mal im 1. Buch Moses, Kapitel 14, den Hebräer genannt. Est-ce que quelqu'un ici, par hasard, sait qu'est-ce que ça veut dire le word et le mot hébreu? Weiß jemand, was es sagen will? Hebräer. Das Wort Hebräer. Weiß jemand? Wander. Marscher. Pas tout à fait. Nicht ganz. Le mot hébreu, Das hebräische Wort alors en hébreu veut dire Héber, Eber c'est ce que veut dire traverser. heißt rübergehen. Rübergehen. Et Abraham, il a été appelé par Dieu Abraham l'hébreu parce qu'il a traversé l'Euphrate, la rivière, pour aller accomplir la promesse de Dieu. Und Abraham wurde den Hebräer genannt, weil er über den Fluss, den Euphrat, gegangen ist, die Vision Gottes zu erfüllen. Amen. Alors Abraham, et si on regarde un petit peu aussi, Abraham il a établi un petit peu un modèle, c'est pour les gens qui sont venus après lui, qui ont été aussi après les Hébreux. Abraham wurde für alle, die Hebräer genannt geworden sind, ein Beispiel. Pour accomplir les promesses de Dieu, pour accomplir les prophéties de Dieu, pour accomplir la parole de Dieu, il faut aller toujours vers l'avant, il faut avancer, il faut traverser. Ist ein Beispiel für alle Gläubigen, weil wenn du das Wort erfüllen willst, musst du immer vorwärts gehen, immer darüber gehen. Moïse, il a pris le peuple juif à travers la mer Rouge et le désert, et plus tard ils sont rentrés dans la terre. Moses traverser les obstacles. hat das Volk genommen, über das Rote Meer, dann über die Wüste, dann über den Jordan und das ins verheißene Land. Le peuple juif, les Hébreux, ils étaient en captivité à Babylone, ils ont dû traverser le désert pour y aller de nouveau dans leur pays. Wo die Hebräer gefangen waren in Babylonien, sollten sie wieder über den Fluss, wieder über die Wüste, wieder in ihr Land hineinzuziehen. Et même dans l'histoire récente, les Hébreux, les Juifs, ils ont dû traverser plusieurs pays et plusieurs obstacles pour revenir à leur pays et établir la nation Und d'Israël. in unserer modernen Geschichte mussten die Hebräer, auch die Juden, wieder über die Schwierigkeiten gehen, zurückzukehren nach Israel. Une vie de progression. Ein Leben, in dem welches du vorwärts gehst. Amen. Amen. Alors, maintenant la question, vous me dites, c'est bien, mais dans quel domaine je dois me progresser? Jetzt ist die Frage, ja, auf welchem Befehl oder in welcher Domain, in welchem Bereich muss ich vorwärts gehen? Dankeschön. Moi, je dis à niveau personnel.
Erstens sage ich dir, an deinem eigenen Notre relation avec Dieu. persönlich, in einer Beziehung mit Gott. On doit toujours avancer et progresser dans notre relation avec Dieu. Du musst immer vorwärts gehen in deiner Beziehung La mit Bible Gott. nous encourage à s'approcher de Dieu. Quand on s'approche de lui, il s'approche de nous. La Die Bible Bibel nous sagt, dit. dass wir zu ihm gehen sollen und wenn wir zu ihm gehen, dann kommt er zu uns. Il faut qu'on ait une relation parfaite avec Dieu. On peut toujours travailler notre relation avec Dieu. Alors il faut toujours avancer dans notre Wir relation müssen avec Dieu. eine perfekte Beziehung haben mit ihm, deshalb müssen wir immer daran arbeiten. Amen. Une autre chose aussi, il faut on peut progresser et avancer dans notre appel. Il faut qu'on accomplisse l'appel de Dieu dans notre Wir vie. müssen auch vorwärts gehen in unserem Ruf. Wir müssen unseren Ruf erfüllen. Est-ce que vous savez qu'on est tous appelés? Wisst ihr, dass wir alle gerufen sind? Tous appelés. Jeder. Appelés à faire quelque chose. Jeder ist gerufen, etwas zu tun. Pour Dieu, par Dieu. Für Gott, mit Gott. Amen. Amen. Maintenant, mais je suis un petit peu vieux pour ça. Aber ihr sagt vielleicht, ich weiß nicht, warum er mir die Hand auf die Achsel macht. Ihr seid vielleicht ein wenig alt dafür. Mais Moïse, quand il a été appelé, il avait 80 ans. Aber Moses, wenn er gerufen geworden ist, war 80 Jahre alt. Et d'autres disent, ah, mais on est peut-être un petit peu jeune. Und andere sagen, ja, wir sind zu jung. Das ist das Gegenteil. Ce que Jérémie a dit. Das hat Jeremia Je gesagt. suis un enfant. Jeremia sagt, hey Mensch, ich bin ein Kind. Mais ces excuses ne marchent pas avec Dieu. Aber diese Ausreden, das klappt nicht mit Gott. Alors c'est jamais trop tard. Es ist nie zu spät Et c'est jamais trop tôt. und es ist nie zu früh. C'est le moment d'y aller vers l'avant. Jetzt ist die Zeit, D'avancer vorzugehen. pour accomplir l'appel de Dieu. Jetzt ist die Zeit, vorwärts zu gehen, um den Ruf Gottes zu erfüllen. C'est jamais trop tard. Si vous avez raté Nie déjà, zu spät. il faut reprendre. Et aussi, il faut qu'on avance en tant que corps de Christ. Wir müssen auch vorwärts gehen als Leib Jesu. Amen. Leib Christi. Parce que Jésus reviendra pour qui? Weil für wer kommt Jesus zurück? Pour une église, pour sa bride, pour son épouse qui est l'église, qui est sans aucune tâche, qui est parfaite. Für seine Gemeinde, die auch seine Braut ist. Amen. Mais ça, c'est dans les niveaux qu'il faut avancer. Mais maintenant, la question se pose, mais pourquoi on n'arrive pas à avancer? Pourquoi on ne progresse Die pas? Frage ist die folgende: Warum kommen die gläubigen Menschen nicht vorwärts? Alors, je veux juste partager avec vous quelques difficultés. Pourquoi Ich möchte nur etliche Schwierigkeiten mit euch teilen. je veux le prendre un par un. Beaucoup de fois, on n'avance pas parce que c'est difficile et je veux parler de ça. Parce qu'on manque la volonté de faire des sacrifices, il y a la lassitude, la satisfaction et la distraction. Oft gehen wir nicht vorwärts, weil wir nicht bereit sind, uns auch zu opfern. Wir würden müde, es fällt an Selbstzufrieden und Distraktion. Amen. Je veux parler un petit peu de difficulté. Pour avancer, Lass wir über die Schwierigkeiten reden. beaucoup de gens n'avancent pas et n'accomplissent pas l'appel de Dieu dans leur vie et ne font pas ce que Dieu leur appelle de faire parce que c'est difficile. Viele tun nicht, was Gott ihnen sagt, weil es zu schwierig ist. Pour avancer, il faut faire de l'effort. Wenn du vorwärts gehen willst, dann musst du dir auch Mühe geben. Du musst dich anstrengen. Il faut être patient. Du musst geduldig sein. Il faut persévérer. Du musst durchharren. C'est pas juste lâcher un petit problème, un petit obstacle, on lâche. Non, il faut faire toujours de l'effort, il faut toujours persévérer. Et alors, malgré beaucoup de gens, quand ils font face à des difficultés, ils arrêtent tout de suite. Nicht nachlassen, wenn eine kleine Schwierigkeit kommt. Viele kommt eine kleine Schwierigkeit und sie lassen nach. Nous sommes appelés à persévérer. Wir sind gerufen, auszuharren. Nous sommes appelés à être patients. Wir sind gerufen, geduldig Et nous zu sommes sein. appelés à faire de l'effort. Und wir sind gerufen, auch uns zu anstrengen. 1 Corinthiens 15, verset 58. Korinther 15, 1. Korinther 15, C'est 58. pourquoi, mes chers frères, soyez fermes. Ne vous laissez pas ébranler. Travaillez sans lâche pour le Seigneur. Travaillez sans lâche. Malgré toutes les difficultés. Sans relâche, voilà. Sans relâche. Sorry. Oui. Travaillez sans relâche pour Kann le es Seigneur. jemand auf Deutsch lesen? Oder?
Deshalb, meine lieben Brüder, seid stark, lasst euch nicht gehen oder vernichten. Oder wie wollen wir? Kannst du das lesen? Ja? Daher, meine geliebten Brüder, seid fest, unerschütterlich, alle Zeit überströmend in dem Werk des Herrn, da ihr wisst, dass eure Mühe im Herrn nicht vergeblich ist. Amen. Amen. Il faut faire de l'effort. Wir müssen uns anstrengen. Moi, je ne veux pas rentrer vraiment dans des exemples, pourtant j'ai voulu vous raconter une ou des exemples de notre vie personnelle, même quand on était missionnaire en Guyane ou au Bangladesh, on a fait face à beaucoup de difficultés, à des persécutions, mais on n'a pas lâché à cause de ces difficultés. Et maintenant, on voit comment l'œuvre a avancé, comment le Seigneur il a travaillé à travers l'obéissance. Wisst ihr, ich wollte zuerst Beispiele geben, aber wir haben die Zeit nicht. Ich kann euch nur sagen, ob ich in Guyana war oder in Bangladesch, wir hatten Schwierigkeiten, wir wurden verfolgt, aber wir gingen weiter und heute haben wir die Freude zu sehen, dass das Werk weitergeht. Amen. La deuxième chose, Zweites. de faire des sacrifices. Sich, Beaucoup de gens n'avancent pas parce qu'ils ne veulent pas faire des sacrifices. Opfer tun. Viele Leute gehen nicht vorwärts, weil sie kein Opfer tun wollen. Il y a un prix toujours à payer. Es ist immer ein Preis zu bezahlen. Pour avancer, il y a toujours un prix à payer. Wenn du vorwärts gehen willst, musst du immer etwas, es kostet immer was. Et beaucoup de gens ne veulent pas payer ce prix. Und viele wollen den Preis nicht bezahlen. Non, il faut payer le confort, Sie haben lieber ihr Wohlstand, le temps. Beaucoup de gens ils veulent leur confort. Viele Leute wollen nur den Wohlstand. Ils veulent leur temps pour eux-mêmes. Sie wollen die Zeit aber für sich selbst. Ils veulent leur argent pour Sie eux-mêmes. wollen Geld aber für sich selbst. Moi, aussi, je ne veux pas raconter des exemples, mais les sacrifices, il faut qu'on soit prêt à faire des sacrifices pour pouvoir avancer. Wisst ihr, wir müssen bereit sein, uns zu opfern, wenn wir vorwärts gehen wollen. Jésus a dit, si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive. Alors il encourage, Jésus il a encouragé ses disciples à vivre une vie de sacrifice. Jesus hat das Folgende gesagt, kannst du es lesen, danke. Wenn jemand mir nachkommen will, der verleugne sich selbst und nehme sein Kreuz auf und folge mir nach. Amen. Alors il faut porter une croix parfois. Ja, ab und zu muss man das Kreuz tragen. Sacrifier certaines choses. Man muss etliche Sachen opfern. Quand on est allé au Bangladesh, Wo wir nach Bangladesch gegangen sind, un des pays les plus pauvres du monde, eine von den ärmsten Ländern in der Welt. des désastres naturels, Viele natürliche Katastrophen, maladies, Krankheiten, tout ce que vous voulez. alles was sie wollen. C'était un sacrifice pour nous. Es war auch für uns. Ma femme, Un enfant. elle était enceinte Meine Frau war schwanger avec Jonathan. mit Jonathan. Les gens nous ont dit, vous êtes des fous Die Leute sagten, ihr seid verrückt, d'y aller là-bas. dorthin zu gehen. Jonathan, il a failli mourir à l'âge de 2 ans. Jonathan ist fast gestorben mit 2 Jahren. Il est tombé malade là-bas. Dort ist er krank gefallen. On a eu une explosion de gaz dans notre maison. Elle a été brûlée 2e et 3e degré. Wir haben den Gas, der explodiert hat im Haus. Meine Frau wurde bis zum 2., 3. Grad gebrannt. Mais ça ne nous a fait pas partir. Aber obwohl diese alle sagen, wir blieben auf dem Parce qu'on Platz, était prêt à payer le prix. weil wir bereitet waren, den Preis zu On bezahlen. était attaqués. Man hat uns angegriffen, On était battus. man hat uns Une geschlagen. fois, des musulmans nous ont attaqués dans l'église. Moslems haben uns angegriffen in der Gemeinde. Une fois, quelqu'un m'a lancé une pierre dans la tête. Jemand hat mir einen Stein an den Kopf geworfen, Et on n'est pas parti. aber wir blieben. Ça, c'est le sacrifice. Das ist Opfer. J'aurais bien aimé raconter d'autres histoires, mais bon. Ich könnte andere Sachen erzählen. Mais aussi, beaucoup de fois, les chrétiens n'avancent pas parce qu'ils deviennent fatigués. Il y a un esprit qui devient la lassitude. Viele gehen nicht mehr vorwärts, weil so wie eine Müdigkeit über sie gekommen ist. Es langweilt ihnen, sie haben den Mut nicht mehr. Oh,
c'est bon, ça fait des années que je sers, ça fait des années que je fais ça, maintenant je suis fatigué, maintenant, oh, j'aime pas cette routine, oh, il y a maintenant un mot qu'on utilise beaucoup, oh, je suis un burnt out. Ja, viele sagen, Mensch, jetzt mache ich das schon jahrelang, jetzt ist das Ende, jetzt bin ich zu müde, es interessiert mich nicht mehr und so weiter und so fort. Das Wort Lassitude würde interessant sein in Deutsch. Wie sagt ihr das? Lassitude. Wie sagst du? Lässigkeit. Nein, ist das Wort nicht. Egal. Okay, ich mache weiter mit dem, was ich sage. Müdigkeit, ja. Aber es ist mehr als Müdigkeit. Wisst ihr, man kann müde sein. Erschöpft. Ich glaube nicht, dass er gab. Okay. À cause de Müdigkeit, on ne peut pas avancer. Weil die Müdigkeit da ist, geht man nicht mehr vorwärts. Hein? Burnt out, ça c'est un mot qu'on utilise beaucoup en anglais. Ja, Burnout, das ist ein Wort, das man viel braucht, auch bei uns in Englisch. Des serviteurs, des grands serviteurs de Dieu, des pasteurs, burnt out. Viele Pastoren, große Diener Gottes, die sind Non, aufgebrannt. il faut toujours aller vers l'avant, il faut toujours qu'on soit en train de bouillir pour le Seigneur. Nein, wir sollen immer vorwärts gehen, wir sollen immer warm sein, brennend sein, nicht warm, brennend. Ésaïe 40, verset 31. Jesaja 40, 31. Ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. Il faut juste se confier à l'Éternel. Il faut mettre il faut juste faire confiance à l'Éternel. Ihr müsst nur dem Herrn vertrauen. Kannst du das lesen? Dankeschön. Aber die auf den Herrn hoffen, gewinnen neue Kraft. Die auf den Herrn hoffen, gewinnen neue Kraft. Hallo. Alors, il n'y a pas, comment dire, un moment pour s'ennuyer. Il faut toujours faire confiance à Dieu pour renouveler notre Da ist force. keine Zeit für Langweile. Il n'y a pas le temps pour être burnt out. Du hast keine Zeit, um Burnout zu sein. Non, il faut que tout le temps que le Seigneur nous renouvelle et renouvelle nos forces pour qu'on puisse avancer et avancer vers l'avant tout le temps. Der Herr wird uns immer erneuern, dass wir vorwärts kommen. Amen. Amen. Ok, satisfaction. Zufrieden sein. Je suis en train de découvrir que je suis en train de lui apprendre l'allemand ce soir. La satisfaction, beaucoup de fois aussi, on n'avance pas parce qu'on devient satisfait. C'est bon, j'en ai fait assez, j'ai accompli ce qu'il faut accomplir. Oft geht man nicht mehr vorwärts, weil man mit sich selbst froh ist. Hein? Gut, ich finde, mein Niveau ist jetzt gut. J'ai une église Ich bin zufrieden mit mich selbst. J'ai une église de 50 personnes, ça suffit. Oh, ich habe jetzt 50 Mitglieder in der Gemeinde, ist genug. On soutient un missionnaire en Afrique et un autre en Amérique du Sud, ça suffit. Ah, jetzt unterstützen wir einen Missionar in Amerika, Südamerika und Afrika, das reicht. On est satisfait, on devient satisfait et ça c'est mauvais. Man ist schnell mit sich selbst zufrieden. Und das ist nicht gut. Et regardez maintenant, peut-être le frère peut lire ce verset. Ça, Schaut mal, was wir jetzt lesen. Philipper 3, Vers 12 bis 14. Nicht, dass ich es schon ergriffen habe oder schon vollendet sei. Ich jage ihm aber nach, ob ich es auch ergreifen möge, weil ich auch von Christus Jesus ergriffen bin. Brüder, ich denke von mir selbst nicht, es ergriffen zu haben. Eines aber tue ich, ich vergesse, was da hinten, strecke mich aber aus nach dem, was vorn ist, und jage auf das Ziel hin zum Kampfpreis der Berufung Gottes oben in Christus Jesus. Amen. On voit ici que personne dans la Bible a accompli autant que Paul. Niemand hat wie Paulus so viel Sachen erfüllt. Mais jamais il a été satisfait. Aber nie war selbst zufrieden mit sich selbst. Qu'est-ce qu'il a dit? Was hat J'oublie ich vergesse, was le hinter mir passé ist. et je cours vers l'avant pour accomplir encore plus, pour faire encore plus. Und ich gehe vorwärts, dass ich noch mehr und besser machen kann. Il n'a pas été satisfait. Er war nicht selbstzufrieden. Il a voyagé la moitié du monde sur ses pieds. Er reiste die halbe der Welt auf seine Füße. Il a implanté plusieurs églises. Hat viele Gemeinden implantiert. Il a fait plusieurs disciples. Hat viele Jünger Il getan. a écrit plusieurs lettres pour les églises. Hat den Gemeinden geschrieben.
mais jamais satisfait. aber war nie selbstzufrieden. Il a travaillé jusqu'à le dernier souffle. Hat gearbeitet bis am letzten Atem. Il est allé vers l'avant jusqu'au dernier souffle. Ging vorwärts bis ans Ende. Amen. Et la dernière, Und jetzt das Alléluia. letzte. La distraction. Distraktion, kann man das so sagen? On n'avance pas trop parce qu'on est Kann distrait. man das nicht sagen? Entspannt. Entspannung. Attends, ils vont comprendre tout de suite. Ihr werdet gleich verstehen. Je vous montre une photo et vous allez comprendre. Er zeigt uns ein Bild und ihr werdet das verstehen auf Deutsch. Das Bild ist auf Deutsch. Ça fait de la distraction. Seht ihr? Unkonzentriert. Il a un message à emmener. Er muss eine Botschaft bringen, Sur le chemin, il voit un autre. aber auf dem Weg ist ein Knochen. Ça, c'est une distraction. Das ist eine Ablenkung, ja. Et là, le combat spirituel commence. Und jetzt fängt der geistliche Kampf an. L'ange d'un côté Der et le Engel diable de auf l'autre. der einen Seite und der Teufel auf der anderen. L'ange lui dit, prends le message. Der Engel sagt, bring den Brief. Le diable lui dit, tu prends l'os. Der Teufel sagt, der Knochen ist interessant. Alors, ça c'est beaucoup de fois, le diable, il met devant nous des choses pour nous distraire. Oft kommt der Teufel und macht Sachen vor uns, um uns abzulenken. Et malheureusement, on tombe dans ces pièges. Und leider fallen wir in die Falle. Et on est vite Abgelenkt. abgelenkt. Ja. On est vite Ich kann jetzt prophetisch übersetzen, bevor er spricht. Et moi j'ai les dons d'interprétation des langues. Il a dit qu'il est prophète, il a compris ce que j'allais dire. Ja. Prophète, alors. Ouais, peut-être qu'il veut pas. Mais non, sérieusement, beaucoup de fois, on n'avance pas parce qu'on est distrait. Oft gehen wir nicht mehr vorwärts, weil wir abgelenkt sind von dem Ziel. Et dans nos jours, on vit dans un monde où il y a beaucoup de distractions. Und heute sind so viele Sachen, die uns ablenken. La télé, Fernsehen, l'internet, Internet, le téléphone, Telefon, le foot, Fußball, football, Basketball, Fußball. Alors, on va prier pour toi pour que le Seigneur te touche, mon frère. Amen. Mais je veux juste terminer avec ça. Aber ich möchte nur enden mit diesem Wort. Un verset. Ein Vers. Hebräer 12,2. Gardons les yeux fixés sur Jésus. Il ne faut pas qu'on soit distrait. Wir müssen unsere Augen immer auf Jesus richten. Amen. Er hat uns den Weg des Glaubens geöffnet. Amen. Bis zu die Perfektion. On est appelé à avancer, Wir sind gerufen, vorwärts zu gehen. pas à s'enfoncer, Wir sind nicht gerufen, auf dem Platz zu bleiben und uns pas, einsinken zu pas de lassen. porter un énorme poids, des problèmes, des fardeaux qui nous empêchent Wir sind nicht gerufen, d'avancer. mit einer Last vorwärts zu gehen. Mais on est appelé à avancer. Wir sind gerufen, vorwärts zu gehen. Il faut qu'on ait une meilleure relation avec Dieu. Wir müssen eine bessere Beziehung haben. Il faut qu'on accomplisse l'appel de Dieu dans notre vie. Wir müssen den Ruf Gottes erfüllen. Et il faut qu'on soit une église prête pour Jésus quand il revient. Und wir sind gerufen, eine Gemeinde zu sein, die bereitet ist, so wenn Jesus kommt. La lassitude, Die Müdigkeit, les difficultés, die Schwierigkeiten, les satisfactions, die Ablenkungen, les distractions viennent de ça, diese Sachen sollen uns nicht vom Weg bringen. nous empêcher Diese Sachen sollen uns nicht den Weg d'avancer. dazu machen, um vorwärts zu gehen. Ja. Amen. Amen. Alléluia. Herr, Alléluia. Seigneur, je te remercie pour ta parole ce soir. Herr, ich danke dich für dein Wort. Je prie, Seigneur, pour chacun d'entre nous ce soir. Ich bete für ein jeder von uns heute Abend. Seigneur, tu nous aides à aller vers l'avant. Du hilfst uns, vorwärts zu gehen. Seigneur, il y en a ceux qui sont en train de tourner en rond ici ce soir.
Ja, es sind die, die im Kreis herumgehen heute Abend hier. Il y en a ceux qui sont en train d'aller au front. Und die, die auf dem Platz bleiben, die einsinken. Et Seigneur, il y en a ceux qui avancent, mais péniblement. Und es gibt die, die hier aus sind, die vorwärts gehen, aber mit Schwierigkeit. Et Seigneur, on fait appel à toi ce soir. Aber Herr, wir rufen dich an heute Abend. Aide-nous, Seigneur. Hilf uns, Dirige-nous, Seigneur. richte uns, Qu'on puisse dire comme Paul, on oublie tout ce qui est du passé. dass wir wie Paulus sagen können, wir vergessen, was hinter uns ist. Et on court vers l'avant, Und wir laufen vorwärts, comme pour obtenir ce prix. wie für diesen Preis zu bekommen, zu gewinnen, En fixant nos yeux sur Jésus. mit den Augen auf Jesu Christi. Halleluja. Amen. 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 Dankeschön. Ich freue mich für diese Arbeit, die gemacht wird. Ich freue mich auch für den Dienst, der mein lieber George tut. Und was schön ist, wenn er doch predigt er auf Arabisch und die Menschen werden berührt. Und wisst ihr, Gott ruft verschiedene Menschen und bringt sie auch an Ort und Platz, wo sie sein sollen. Aber ob es für Afrika ist, Nordafrika, Syrien, unsere Brüder brauchen uns auch. Wir in Europa. Sie brauchen unsere Unterstützung im Gebet. Erstens. Sie brauchen auch das Folgende, dass sie wissen, dass sie geliebt sind. Und wenn wir sie auch unterstützen können, auf eine Weise oder eine andere, ist es ein Segen. Bruder, Schwester, ich sage mir immer das Folgende. Ich kann nicht immer an diese Orte gehen, aber ich kann etwas machen, um dass sie gehen können. Wisst ihr, sogar Jesus in seinem Dienst wurde unterstützt. Und er hat das getan, weil da Frauen waren, die ihn auch regelmäßig unterstützt haben. Und wir wollen nicht heute Abend sagen, Mensch, ich hätte so gerne etwas getan in Syrien. Hey, du kannst nicht gehen, lass ihn gehen. Aber hilf ihm, dass er gehen kann. Hilf die anderen, dass sie mit den Taliban weitermachen können. Oder die anderen, auch Nordafrika, jeder soll es verspüren in seinem Herz. Jeder ist frei. Jeder ist frei. Wir kommen am Ende dieses Seminar. War wieder schön mit euch zu sein. Amen. Ihr werdet immer schöner. Du auch. Dankeschön. Ich habe das Gefühl, dass wir wie den Wein sind, wie älter wir werden, wie besser sind wir. Aber es ist, ich muss sagen, auch immer eine Freude, diese Zeit miteinander zu haben, um zu beten, um das Evangelium zu verkünden. Und ich will euch wirklich segnen, euch einladen für nächstes Jahr. Jeder ist willkommen, aber mein Gebet würde das folgende sein: Komm nicht alleine. Nehme jemand mit, der Jesus nicht kennt. Auch die jungen Daniel, Mensch, deine alle Kollegen, Fußballer. Wenn die Fußballer kommen, werde ich wieder so übersetzen, Basketball. Luca, bringt eure Freunde mit. Es geht mir nicht nur um, dass wir so eine schöne Woche hatten und das war sympathisch, wir haben schön gesungen, etliche sind geheilt, andere getauft, andere im Heiligen Geist getauft oder befreit und diese alle Sachen sind wichtig. Aber wir wollen auch das Mut geben dafür. Dankeschön für wer ihr seid. Dankeschön auch für den Segen, die ihr seid, wo ihr seid. Und wenn jemand unterstützen will, anders, wir müssen ein spezielles Konto haben für sie. Deshalb, hier ist. Aber seid frei. Ich weiß, man kann nicht mehr machen, als was man tut. Niemand soll Druck erleben. Wir haben nie Druck gemacht. Wir wussten immer, so Gottes Willen wird er uns helfen. Und jetzt sind es schon in langen Jahren, in diesen 30 Jahren, dürften wir sehen, wie er uns geholfen hat.
Der Herr segne ihn jeder. Schau den Nachbarn an und sag ihm, bis nächstes Jahr in Jerusalem. Nein, ich nehme ihn, ich nehme ihn.